Moin Leute und herzlich willkommen zurück zu Unreal Engine. Heute geht's weiter mit dem Sequencer und ich mache gar kein langes Drumrum. Das ist die Map, das ist jetzt die Forge Map von der Infinity Blade Serie von Unreal oder von Epic Games besser gesagt, die ich euch letztes Mal gezeigt habe. So sieht das Ganze aus, ist eigentlich eine relativ hübsche Map, sage ich jetzt mal. Ihr könnt da auch ein bisschen draußen drin rumfliegen, also es ist jetzt nicht riesig oder sowas, aber das ist ja auch genau das, was wir eben haben wollten. Also hier sind noch ein paar Steine, da kann man nicht raus und das ist im Endeffekt der, ja, das Wichtigste ist hier drin eigentlich. Hier hat man auch so eine schöne Lichtquelle von außen. Und wir werden jetzt hier drin, also hier geht es auch noch ein bisschen weiter, könnt ihr gerne mal ein bisschen reingucken genauer. Wie gesagt, das Level ist relativ klein und das ist eigentlich fast perfekt für unsere Animation. Wir wollen jetzt hier einfach irgendwas drin machen, damit wir halt mal was sehen können. So, wir haben hier im Content Browser natürlich die Infinity Blade Firelands, das ist die Forge Map, die habe ich gerade schon aufgemacht. Und dann haben wir hier noch Paragon Twin Blast, das ist einer der Helden, soweit ich das weiß. Und die haben wir beide hier hinzugefügt, letztes Video. Hier drüben steht übrigens manchmal Bad Size oder Lightning Not Build oder sowas. Das könnt ihr alles ignorieren, auch die Fehler in Anführungsstrichen, die es euch beim Lightning gibt, was ich gerade gemacht habe, geht über den Key, sagt man normalerweise, über G einfach drücken, Taste, jetzt habe ich es, Dankeschön. Und ja, genau, wir wollen jetzt hier einfach mal ein paar Animationen machen. Dazu haben wir schon letztes Mal eine Sequence hinzugefügt und zwar im Ordner Content und dann hier Cinematics. Das ist unser Master hier und normalerweise arbeitet man so. Man hat eine Animationssequenz, das heißt, man hat eben wirklich einmal alle Animationen, die kommen und hier im Master macht man dann sozusagen mehrere Shots. Das heißt, man hat hier eigentlich mehrere Shots und die fügt man halt einfach zusammen. Das heißt, wir machen jetzt hier einfach mal Shots. Das ist ein Track. Das ist hier ein Track, der sich über eben diese Zeitleiste hier zieht. Und ja, jetzt können wir hier einen Shot hinzufügen. Wir können auch mehrere Shots hinzufügen. Wir haben aber keinen Shot, deswegen machen wir das gleich. Hier oben haben wir noch andere Dinge, die wir jetzt gerade nicht brauchen. Wir können speichern. Wir können anders speichern, also quasi die Sequence unter einem anderen Namen speichern. Hier drüben haben wir auch den Namen der Sequence übrigens. Das wird nachher noch wichtig. Wir können hier die Frames per Second einstellen. Hier werdet ihr höchstwahrscheinlich 60 haben wollen. Wir machen das jetzt hier allerdings mit 30 Frames per Second. Das brauchen wir jetzt gerade tatsächlich nicht. Hier haben wir Snapping und das ist eigentlich ganz cool. Dazu kommen wir hier mal zu dieser Leiste. Was ist das denn für eine Leiste? Das ist das, was nachher in eurer Sequenz sichtbar sein wird. Und naja, was bedeutet das? Was wird sichtbar sein? Naja, im Endeffekt ist das die Videosequenz, die ihr quasi hier produzieren könnt. Ihr erinnert euch, wir wollen ein Cinematic erstellen, sprich irgendeine Sequenz, in der der User eigentlich nichts macht, die einfach quasi ein Film ist sozusagen. Und ihr könnt eben über diese Sequenz hier, die könnt ihr euch hier komplett angucken, die könnt ihr hier komplett irgendwie animieren und alles drum und dran, das ist quasi der Sinn davon. Und hier diese Zahlen, die ihr hier oben habt, also 0 bis 150, das sind die Frames, die ihr habt. Das heißt, wir haben hier mehrere Frames und eben, ja, jedes einzelne Frame ist dann halt eben hier sichtbar. Und ihr könnt hier auch hergehen und sagen, okay, ich möchte jetzt zum Beispiel bei Frame 0 und dann nehmt ihr die Tastatur und nehmt die links-rechts Pfeiltasten und könnt hier einfach durchsippen sozusagen. Ihr könnt natürlich auch draufklicken. Das ist quasi euer Cursor, an welcher Stelle ihr gerade in eurer Scene seid. So, anfangen tut das Ganze hier beim grünen Marker. Ihr könnt auch weiter hinten anfangen, ihr könnt auch früher vorne anfangen. Normalerweise fängt man bei 0 an, aber natürlich nach hinten, das könnt ihr auch verschieben. Ihr könnt auch zum Beispiel auf 200 gehen und diesen Button hier benutzen, unseren Viewport in, Achtung, dem Cinematic Viewport. Ich zeige es mal ganz kurz, hier auf Cinematic gehen, dann habt ihr den Viewport hier. Ups, das wollte ich nicht anklicken. So, das heißt, ihr könnt ja auch zum Beispiel Set Playback End to Current Position. Das ist diese Klammer hier. Ihr könnt auch die normale Klammer auf der Tastatur wählen. Ich werde es jetzt hier allerdings immer hier über dieses Interface machen, weil, ja, ihr sollt ja sehen, was ich klicke. So, selbiges könnt ihr natürlich auch hier mitmachen. Set Playback Start oder eben auch wieder zurücksetzen. Halt, das ist -1. Genau, dann könnt ihr eben das Ganze abspielen. Aktuell habt ihr weder eine Kamera noch irgendwelche Animationen, deswegen ist es hier relativ lame. Ihr könnt das Ganze auch rückwärts abspielen, logischerweise pausieren, ein Frame nach links gehen, das könnt ihr auch mit dem Pfeiltasten machen. Das werde ich trotzdem machen, auch wenn ich hier draufklicken sollte oder könnte, aber ich glaube, Pfeiltasten sind sehr, sehr intuitiv hier. Genauso geht das natürlich hier und ja, das werden wir eigentlich nicht benutzen hier, das werden wir hier unten alles machen. So, das ist jetzt erstmal das Wichtigste gewesen zu unserem Layout, was wir hier so haben.
Was wir jetzt allerdings haben, sind hier mehrere Shots. Und ich habe gerade schon gesagt, in einem Shot ist sozusagen eine Sequenz drin. Das heißt, ein Shot ist sozusagen immer das, was man als eine, nicht Szene, sondern was Kleineres. Also quasi, ihr habt zum Beispiel, jemand spricht, Cut, und dann wird er aus einer anderen Perspektive gezeigt. Und dieses aus einer anderen Perspektive zeigen ist ein neuer Shot. Das heißt, jedes Mal, wenn ihr einen Kamera-Cut haben wollt, dann ist das ein neuer Shot. Ich füge jetzt hier einfach mal einen neuen Shot hinzu. Ich mache jetzt hier mal Insert Shot, weil wir haben logischerweise noch keinen. Und hier unten gibt es auch eine Namenskonvention, die könnt ihr theoretisch auch umstellen. Ich werde jetzt hier allerdings mal bei Shot 0001 bleiben. Und das wird so eigentlich ganz gut passen. So, und jetzt haben wir hier einen Shot drin. Dieser Shot ist jetzt in meinem Content-Browser in Shots, Shot 001 und dann hier unten drin. Das ist automatisch angelegt, das müsst ihr euch eigentlich nicht drum kümmern. Das macht alles hier euer Unreal Engine im Endeffekt für euch. So, und ihr könnt jetzt hier einfach auf diesen Shot doppelklicken und dann habt ihr quasi wieder genau dasselbe von vorne. Ihr seid nicht mehr im Master Sequencer, sondern hier drüben in Shot 0001. Und jetzt könnt ihr natürlich diesen Shot woanders hinziehen, wie man es eben bei einem normalen Video-Editor auch machen kann. Ihr könnt das Ding bewegen. Ihr könnt von mir aus auch noch eine weitere Shot-Track hier einfügen, indem ich hier über Plus-Track und dann eben Shot-Track könnt ihr theoretisch, das wollte ich nicht, genau, also ihr könnt hier so viele Shots einfügen, wie ihr wollt, aber wir werden jetzt hier einfach mal diesen Shot hier am Anfang lassen. Achso, apropos, ihr könnt, wenn ihr Steuerung drückt und zoomt, dann könnt ihr hier auch rauszoomen, beziehungsweise also mit dem Mausrad einfach, Steuerung und Mausrad könnt ihr hier diese Zeitleiste ein bisschen skalieren, ja, so. Okay, dieser Shot kann jetzt natürlich hier überall hingemacht werden. Man kann Rechtsklick drauf machen. Über Takes werden wir auch noch sprechen. Wir können hier den Shot duplizieren oder einen neuen Shot einfügen. Wir können einen einzelnen Shot rendern. Zum Rendern werden wir auch noch was Separates machen. Wir können hier auch Thumbnails machen, wenn wir das wollen, aber das ist jetzt nicht so wichtig. Wir können editen und das ist ziemlich cool. Trim Left, Trim Right und Split ist eigentlich sehr, sehr sinnvoll. Dazu werde ich das Ding hier mal auf 50 machen. So, Achtung, der Shot geht von 0 bis 150. Das ist so die Standardlänge. Die könnt ihr aber auch theoretisch einstellen, macht man aber meistens von Hand. So, was wir jetzt hier machen, ist Rechtsklick auf diesen Shot und dann können wir hier unter Edit Trim Left. Was bedeutet das wohl? Naja, wir schneiden alles, was links davon ist, ab. Oder, Steuerung Z ist übrigens zurück, Edit Trim Right. Damit können wir eben alles, was rechts davon ist, abschneiden. Das ist manchmal auch ganz nützlich. Oder, oh, jetzt habe ich glaube ich gerade verschoben. Nein, ich habe es nicht verschoben. Edit und dann, oder Edit besser gesagt, Split. Dann habt ihr hier eben aus einem Shot 2 gemacht. Genau, das sind so die Grundlagen zu Shots im Endeffekt. Und ja, nein, wir reden hier gerade nicht über Trink-Shots, sondern über hier solche Shots. Okay. Ja, den Rest braucht man eigentlich relativ selten. Man kann natürlich auch noch was locken, wenn man irgendwie sicher sein möchte, dass man es nicht bearbeiten kann, weil es könnte irgendwas Schlimmes verändert werden oder sowas. Aber okay, das ist soweit ganz gut. Okay, so und jetzt können wir natürlich hiermit arbeiten. Jetzt will ich in diesen Shot hier reingehen und will hier Folgendes machen. Also ich bin jetzt, Achtung, ich bin in Shot 001 drin. Ich will über Track einen Subscene-Track einfügen. Und eine Subscene ist eine Sequence und dazu muss ich natürlich eine New Sequence recorden. Beziehungsweise, ja, ich will sie nicht recorden. Gut, ich glaube, das machen wir tatsächlich sogar nächstes Mal, weil das dann sogar etwas aufwendiger wird. Okay, ja, nee, das machen wir nächstes Mal. Ich hoffe, es hat euch mal wieder gefallen bis dahin und wir hören uns. Bis dann. Ciao.